Wen Chato nicht tötet, den tötet Chatos Land. Zwölf tapfere Männer reiten in Chatos Land. Sie schänden seine Frau. Hey, hier hast du was zum Vernaschen! Sie töten seinen Bruder, sie zünden sein Haus an und sie lauern ihm auf, als er sie aufhalten will. Chato macht uns alle fertig, einen nach dem anderen. Was man nicht sieht, kann man nicht bekämpfen. Komm her! Wir sollen wissen, dass er noch da ist. Charles Bronson als Chato, das Halbblut. Brutal wie ein Weißer. Listig wie ein Apache. Die Schreie seiner Opfer sind das Einzige, was man von ihm hört. Eins hab ich gelernt, als ich damals mit Tom Jeffords die Cochise gejagt habe. Du weißt nie, was in einem Apatschen vorgeht. Der Tod Wüthos Land. Wen Chato nicht tötet, den tötet sein Land. Charles Bronson, Jack Pellance, Richard Bayshardt, James Whitmore, Simon Oakland. Chatos Land. Copyright阿 What? Untertitelung des ZDF, 2020